22% der Katzen haben nach einem Feuerwerkereignis langfristige Stresssymptome. Also das heißt halt von 10 Katzen 2. Dann könnt ihr euch überlegen, wie viele Katzen habt ihr und wie viele hat euer Nachbar. Ist die Wahrscheinlichkeit relativ hoch, dass eine von euch dabei ist. Und langfristig bedeutet halt, also wir sprechen nicht davon, dass wahrscheinlich 10 von 10 Katzen kurzfristige Stresssymptome haben, sondern langfristig bedeutet über Wochen hinweg noch. Also wenn das Cortisol schon wieder abgebaut ist, das hält übrigens 90 Minuten nachdem das aufhört, haben die immer noch den Stress in sich. Und das ist das eine, aber dieses ganze Licht, die Geräusche, die können dazu sorgen, dass eine Katze wochenlang noch zum Beispiel ins Klo macht, dass die Tinnitus hat, das merkt ihr unter Umständen gar nicht, dass die nie wieder so gut hört wie davor. Solche Dinge können da passieren. Das ist schon so. Also da ist nicht damit zu schaffen.